Start zum Grand Handicap, dem Preis des Rennvereins Zürich. High Hope übernimmt sofort die Spitze, begleitet von Clouds at Night. Dann ist Lookalike zur Stelle. Am Schluss des Feldes Gold Street zusammen mit Ulster hinter Wayway, Flying Officer und Enjoy Witch Eyes. So geht's durch den ersten Bogen mit High Hope in Front. An zweiter Position innen Clouds at Night zusammen mit Lookalike. Dann Enjoy Witch Eye. Im Rücken von Enjoy Witch Eye galoppiert Flying Officer. Der würde ja gerne etwas schneller gehen. Innen begleitet von Wayway mit Ulster und Gold Street am Schluss des Feldes. Erste Tribünenpassage in einer Runde geht es dann ins Ziel mit High Hope vor Lookalike außen, innen Clouds at Night. Dann folgt Enjoy Witch Eye mit Wayway innen, gefolgt von Flying Officer mit dem Schimmel Ulster an zweitletzter Stelle, und letzte ist immer noch Gold Street. Aber wir wissen ja, insbesondere Gold Street und Ulster, die haben einen starken Endspurt, wenn es darauf ankommt und wenn alles passt. Vorne passt im Moment alles für High Hope. An zweiter Position ist es Lookalike, dann folgt Clouds at Night, dann Enjoy Witch Eye, Wayway mit Flying Officer, Ulster und Gold Street. Es geht in den letzten Bogen, wo Lookalike jetzt Druck macht auf High Hope, die sich erfolgreich wehrt. High Hope an der Spitze mit Cecilia Schnieder. Cheryl Schoch greift an mit Lookalike. Und ganz außen kommt jetzt Flying Officer ins Bild. Flying Officer und Lookalike. Flying Officer, Lookalike. Wo ist Ulster? Der kommt jetzt auf Touren, aber Flying Officer ist in Front. Flying Officer vorne, Lookalike wehrt sich, außen kommt Ulster und wieder ist er da, dieser Ulster. Flying Officer vor Ulster, Ulster vor Flying Officer, Flying Officer oder Ulster, Ulster, Flying Officer, Ulster gewinnt vor Flying Officer und Enjoy Witch Eye. Wieder gewinnt dieser Ulster, der gewinnt sie alle Rennen, die alle großen Rennen hier, silberblaues Band, Jockey Club und Grand Handicap, Preis des Rennvereins Zürich heute. Was für ein Pferd. Und es ist die Krönung auch für Nicolas Gilbert, der Flach-Jockey-Champion 2021.